90 mal 55 Meter ist er groß, der Kunstrasenplatz im Rudolf-Habich-Stadion in Borna. Im Januar 2008 wurde er als Großspielfeld in Betrieb genommen. Bereits im Jahr 2013 zeigten sich am Kunstrasenplatz deutliche Schäden in Form von aufgeplatzten Nahtstellen und Absenkungen an den Elfmeterpunkten. Aufgrund des Zustandes und des hohen Nutzungsgrades hat die Stadt beschlossen, die Anlage nun komplett zu sanieren. Die Kosten betragen rund 230.000 Euro.